Salut Binander, ich bin sehr froh, dass ihr unsere Frau oder Freiheit ganz besonders gefällt. Wir haben 60 Lili Schneider eingeladen. Zuerst reden wir einfach von der Maison France Service. 460 von den neuen Strukturen existieren seit Anfangsjahr. Stil verschiedene öffentliche Dienste auf einem Platz versammeln. In der Tat sind einfach schon viele von diesen Strukturen da gewesen. Also wie läuft das alles? Welche Entwicklung? Das sehen wir jetzt. Nicole Lieber wird bald Grossmutter. Ihre Tochter ist die Ankunft von ihrem ersten Kind. Bonjour, madame. Und braucht noch ein paar Auskünfte. Ich wollte jetzt schauen, was es hier gibt. Ob eine Crèche haben hier im Corus Paris oder Puéricultrice. Und weiss doch, was es noch alles gibt. Crèche parentale, micro-crèche, périsco. Ah, voilà. Et le RAM. Le RAM, c'est le relais d'assistante maternelle. Der ist in Wieversche. Und jetzt von der CAF brauchst du Allocation familiale oder etwas? Ja. Nicole ist in der Struktur von der Rustorsakuma für praktische und technische Antworten auf ihre Fragen zu finden. Sie hat mir auf dem Ordinateur gezeigt, auf welcher Seite man gehen muss, was man lösen muss. Ich kann ein bisschen, aber nicht alles. Gell? Und es ist gut, wenn man eine Hilfe hat und wie es dann geht in den ganzen Mischmasch. WC haben das letzte Jahr 2000 Personen in diesem Gebiet Hilfe gesucht. Für die Leute, die weit von der digitalischen Welt sind, ist der Dienst auch wichtig. Wir stehen hinten dran, wir sagen so, auf der Seite können wir gehen, auf der Seite müssen wir gehen. Aber wir lassen es morgen, für das es ist der Ordinateur pour se l'approprier. Und für die besonders präzisen Fragen gehen die Leute hier direkt Verwaltungen antreffen. Das ist das Prinzip dieser Häuser, aber öffentliche Dienste auf einem Platz für einfachere Verbindungen. La proximité pour les personnes elles-mêmes qui peuvent venir directement ici et trouver quand même un panel de services relativement large. Et puis après, pour nous les professionnels, c'est aussi cette proximité-là entre nous professionnels qui est très riche parce qu'on avance beaucoup mieux sur les situations individuelles. Quand on travaille et qu'on se connaît, c'est beaucoup plus simple. Seit der Anfangsjahr gehört die Struktur zum Dispositiv Maison France Service. Jetzt müsst sie unbedingt Partnerschaften mit mindestens 9 Verwaltungen bilden, unter anderem 3 Ministerien, die Post, Pôle emploi zum Beispiel. Wir sind stolz, denn wir können uns viel mehr, dass wir so viele Stunden und Dienste bringen können in dem Haus. Ich habe immer gesagt, unsere Maison de Service muss ein Erfolgsheim werden. Als die Leute wissen, wenn sie, egal was für ein Problem haben, also wissen, wie sie ohne gehen können. Wie in Trüstersa sind 460 Strukturen am 1. Januar in Frankreich labellisiert worden, 9 im Elsass. Das Personal ist extra gebildet worden. Das Projekt ist eine Konsequenz der Forderungen der Gala-Fragler, die mehr öffentliche Dienste verlangt haben. C'était une réponse à cette préoccupation qui a été effectivement perçue par le président de la République et le gouvernement pour aider nos concitoyens parmi les plus éloignés des services publics avec un service unique, regroupé en un même lieu, avec un appui humain pour effectuer ces démarches de manière à faciliter celle-ci. Et Zovra doit sich die Maison France Service et de Sous-Präfektur installieren. So, da haben wir jetzt Zimmer vom alten Concierge. Die richten wir in, dass zum Beispiel CAF und CPAM Leute empfangen können. In dieser Stadt hat es noch kein so Haus gegeben. Die Sous-Präfektur war hier dafür der beste Ort. Historisch haben wir die Leute empfangen, was Autopapiere anbelangt und Carte d'identité und so weiter. Das haben wir in den letzten Jahren ein bisschen weniger gemacht. Es ist ein Wille vom Staat, dass manche Sous-Präfekturen wieder Leute empfangen, sie besser zu begleiten in verschiedenen Démarchen. Bis 2022 sollte auf wenigstens eine Maison France Service in jedem Kanton existieren. Lili Schneider kommt jetzt in unserem Frach- oder Freistrahl.
Und wie alt bist 8 Jahre alt. du? Wo hast du Elsässisch gelernt? Bei der Mama und Papa. In der Ferien. Was machst du gerne in der Ferien? Am Meer gehen. In Paris. Ein bisschen überall. Und als Hobby, was machst du? Ich schwimme. Ich mache Musik. Und ich mache Harp. Und du hast gerne Basteln auch? Ja. Malen und auch schneiden. Manchmal ich weiß nicht, was ich kann machen, aber ich mache etwas und ich weiß nicht, was es ist. Hast du ein Lieblingswort? Ich hab sie gern. Oh, wie schön. Gehst du lieber spät ins Bett oder stehst du lieber früh auf? Spät ins Bett. Wenn du eine Fee wärst, würdest du etwas ändern? Dass alle auf der Welt Elsässisch reden. Also, ich wisse alle, was nicht übrig bleibt. Schönen Abend, es geht wieder mit den Nachrichten.